Moin meine Lieben und willkommen zu einer neuen Runde mit Toxic Time on Tour. Gleich geht's los nach dem Intro. So, ich hoffe, das Wetter spielt auch mit, dass wir jetzt gleich nicht noch nasse Hintern kriegen. Ich bin schon ein bisschen unterwegs und zwischendurch kamen schon so ein paar Tropfen runter. Wobei meine Wetter-App heute gesagt hat, kein Regen. Danke, App. Ja, das funktioniert momentan ja nicht mehr so gut, aber ja, was soll's. Ich bin jetzt trotzdem mal auf dem Bock drauf. Ihr seht, die Straße ist immer noch so ein bisschen nass zwischendurch. Das ist mit der Maschine hier echt eine ganz schön rutschige Angelegenheit in den Kurven. Gerade vorhin, wo es angefangen hat zu regnen, war ich kurz einmal über einen Pass geballert. Was heißt geballert? Ich bin langsam durch die Kurven gerutscht. Da hat es mich gerade so ein bisschen genieselt gehabt. Da habe ich jetzt auch keine Kamera angemacht, weil es immer... Oh, es fängt schon wieder an zu regnen. Ich will nicht immer über die Linse wischen die ganze Zeit. So. Ja, ich fahre auf Asphalt und das mit der Raptor. Warum? Wieso? Warum macht er das? Ganz einfach. Ihr habt ja in Peckwitz gehört, in eines von den letzten Videos, dass ich gesagt habe, dass da so ein Klappern von der Kette immer ist, ne? Und dass er erst seitdem ist, seitdem ich diesen neuen Unterfahrschutz drunter habe. Ich hatte mir das jetzt zu Hause, nachdem ich sie jetzt einmal hier grob gereinigt hatte, mal ein bisschen genauer angeguckt gehabt, was das wohl sein könnte. Meine Vermutung war ja im Peckwitz gewesen, dass diese Laufschiene, diese schwarze, was auf dem Aluminium so drauf gedrückt ist, ja zu kurz ist. Also da ist ja ein Stück Aluminium frei und dass da die Kette ja quasi, wenn sie am Hin- und Herschlagen ist, wenn es so weich ist. Oh, jetzt denken sie alle, ich winke hier. Das ist egal. Auf jeden Fall, dass da die Kette da auf dieses Aluminium schlägt und dass das dieses Klappergeräusch ist. Aber das war's nicht. So, Blinker setzen, bremsen. Rutsch. Ne, ist auch schön irgendwie, wenn es so nass ist, dann kann man hier schön rumsliden und driften. So, aber wie gesagt, das war's nicht. Ne, ich zeige euch gleich mal, was es war. Weil ich weiß nicht, ob das nur... Deswegen, vielleicht betrifft euch das nämlich auch, weil es haben ja doch einige dieses Ding dann quasi auch nachbestellt gehabt. Ob das nur bei mir irgendwie so falsch vorbereitet ist oder ob das bei euch auch war. Es hat nämlich was damit zu tun mit diesen vorhandenen Bohrungen. Oh, mein Visier. Warum beschlägt das denn? Ach nee, das ist meine Brille. Brille beschlägt. Ich wollte gerade sagen, ich habe doch dieses Pinlock in meinem Visier drin. Das dürfte normalerweise nicht beschlagen. Aber die Brille beschlägt. So. So, hier vorne biegen wir jetzt mal gleich kurz ab. Dann kann ich da vorne nämlich anhalten und euch das mal zeigen. Weil wenn ich euch das kurz zeige, geht es mich, glaube ich, ein bisschen einfacher, als wenn ich die ganze Zeit versuche, euch das jetzt beim Fahren zu erklären, was ich genau meine. So. Was machen die Wolken bloß? Es wird immer düsterer. So, da vorne halten wir jetzt mal an. Dann gucken wir uns das Geschehen mal an, was ich meine. So. Klack, Karre aus. Absteigen. Also, das kann ich jetzt wieder aufmachen. Der Unterfahrschutz. Ich habe hier 4 Löcher gehabt, quasi womit es von unten festgeschraubt ist. Das könnt ihr in dem Video sehen, wenn ihr es euch jetzt nicht vorstellen könnt. Und da war es so gewesen, dass das ganze Blech relativ weit hier zu der Seite, ne, nach links war. Ist mir so aufgefallen, dass die Bremsscheibe ist jetzt relativ mittig von diesem Steg. Vorher war sie genau hier so bei diesem Knick, der da jetzt gerade ist. Und wie gesagt, ich habe erst gedacht, dass die Kette, hier durchfilmen, so, da müsste es gehen, hier irgendwie auf dieses Stück Aluminium immer irgendwie aufkommt, wie auch immer, und dann da die Geräusche macht. Aber dann habe ich gesehen, dass da, könnt ihr das erkennen? Das ist kein Dreck, das sind so Kratzer in dem Aluminium, da wo es hochgeht. Also war das wahrscheinlich zu weit hier, dass die Kette so ein leichtes... Ne, so zur Seite geschlagen ist. Also die Kette ist noch okay, also die hat noch, der Spiel ist noch okay. So viel hat sie auch noch nicht runter, die dürfte jetzt auch noch nicht fertig sein. Aber die ist gegen das Aluminium gegengeschlagen und das war, glaube ich, das Geräusch. Jetzt habe ich, dieses Blech quasi wieder abgenommen und die Löcher quasi einfach nur um 5 mm oder so, einen Zentimeter war es, glaube ich, knapp, versetzt, so dass dann jetzt die Kette und die Bremsscheibe relativ, also die Bremsscheibe ist jetzt so ziemlich mittig von diesem Blech und die Kette, ja, nicht ganz so mittig, ne? Ihr seht das ja, aber ist auf jeden Fall noch vor dem Knick. Alles noch genug geschützt, aber das ist... Diese Innenwand, die hier jetzt ist, ist natürlich auch weiter nach da gerutscht und der Abstand ist jetzt so groß, dass das Klappern nicht ist. Deswegen bin ich gerade schon so ein bisschen gefahren. Und ja, Geräusch war weg. Also war es das wohl gewesen. Doof ist nur, dass ich kein richtiges Gelände habe, wo ich das ausprobieren kann.
Also vermute ich es nur, dass das war. Oh, hier guck mal, alles gerade so schön leer. Dann hat er seinen Müll liegen lassen. Oh, gegen die Sonne, ich sehe nichts. Warte mal, was soll ich denn machen? Ach so, meine Sonnenblende will ich runter machen. So, besser, aber jetzt mal eben Schatten. Ja, das ist jetzt hier zu der Jahreszeit echt eine blöde Nummer. Immer wenn man jetzt so nachmittags fährt, dass die Sonne so schnell so tief steht, dass sie immer so am Blenden ist. Wobei es eigentlich gar nicht so hell ist, dass man diese Sonnenblende bräuchte. Aber ohne fährt man irgendwie nur ins helle Licht. Du weißt ja, nicht ins Licht gehen. Dann ist die Fahrt vorbei. So, das ist jetzt schon Ewigkeiten her, wo ich mal wieder so mit der Raptor so richtig auf der Straße unterwegs gewesen bin. Das macht auch Spaß. Das Einzige, was ein bisschen nervig ist, beziehungsweise auch störend, die Reifen sind so ultra laut. Wenn ich nachher so bestimmte km/h fahre, das ist meistens so bei so um die, weiß ich nicht, zwischen 50 und 60 oder was das war, und dann so um die 70 rum, da summen die so laut oder schaukelt sich dieses Geräusch so laut auf, das ist so richtig nervig, richtig störend, unangenehm im Ohr. Das mag ich gar nicht. Das Thema von wegen, ne, du brauchst einen geileren Auspuff, hat sich erstmal hiermit erlebt. Ich höre hier nicht mal, ich höre keinen Motor, ich höre keinen Auspuff, ich höre gar nichts, wenn diese Reifen hier drauf sind. Wie gesagt, für die Straße, ja, sind die extremst laut. Vom Grip her muss ich sagen, sind die aber ganz okay. Also selbst bei Regen oder sowas, für Stolle sind die super. Im Gelände ja sowieso, da bin ich ultra zufrieden. Also die geilsten Reifen, die ich glaube ich je gefahren habe, die machen richtig Bock. Die haben so viel Grip, so eine geile Selbstreinigung. Also ich habe nicht einmal das Problem gehabt, dass ich irgendwo stecken geblieben bin und dann keinen Grip hatte, weil die Reifen voll war. Sonst muss man ja zwischendurch immer anhalten, so einmal kurz durchdrehen lassen, damit der Dreck rausfliegt. Aber die Stollen sind so weit auseinander, fällt es von alleine raus. Alles super. Ja, aber für die Straße hier ist das echt, ich muss mal gleich gucken, aber durchs Hellmikrofon, das ist so, diese eintönigen Geräusche, die werden meistens so ausgeblendet oder so runtergepegelt, dass man die nicht so hört. Ja, deswegen, ihr werdet das wahrscheinlich gar nicht so wahrnehmen wie ich. Auf jeden Fall gucken die Leute mal schon, wenn ich jetzt zum Beispiel, ja, jetzt 50, jetzt wird schon lauter, ich mach mal was wie sie, obwohl hört ja nur den Wind, ne? Auf jeden Fall ist es so, wenn ich jetzt irgendwo durch die Stadt oder sowas fahre jetzt, wohin bin ich auch nicht paar Orte, die Leute, ich komme von hinten quasi an, fahre ja echt nicht schnell. Und wie gesagt, der Auspuff kann es nicht sein, die Karre hörst du nicht. Dann drehen sie sich um, er auch, siehst du, er hat schon von Weitem sich umgedreht, die schütteln zum Teil mit dem Kopf, ne? Ich weiß nicht, was sie denken, dass ich heize oder sonst was, es ist einfach halt nur laut. Das ist halt, wenn ein Trecker halt ganz schnell fährt, ne? Die machen ja auch so laute Geräusche. Ja, aber das wäre jetzt für mich nicht der Grund, warum ich hier jetzt andere Reifen bräuchte. Nur, wie gesagt, die macht halt auch richtig Bock auf der Straße. Und gerade wenn ich hier wieder mit der Wheelie-Geschichte und alles das ein bisschen intensiver mache, ich möchte mir die ungern runterrubbeln. Einfach nur so just for fun. Weil im Gelände, wie gesagt, ich bin super zufrieden mit diesen Reifen und möchte auch, dass sie noch so lange wie möglich halten, damit ich mir nicht jedes Jahr wieder nur einen Satz Reifen kaufen muss. Weil ich gehe mal kurz ein bisschen Gas, hört da vielleicht die Lautstärkeentwicklung. Aber jetzt wahrscheinlich die Windgeräusche mehr Lautstärke machen, wie das mit den Reifen. Das meist, wenn man so eine Geschwindigkeit hält, dann naja, okay, aber deswegen, das wäre nicht der Grund für mich jetzt auf andere Reifen umzusteigen, weil ich mache ja jetzt keine Touren, die irgendwie 2-3 Stunden dauern, dafür habe ich ja die gelbe. Aber ich darf nicht so schnell, sonst ist das mit dem Wind hier auch so laut. Nee, wie gesagt, wenn ich dafür sie nicht halt kaputt fahren will und wenn ich mal ein bisschen Asphalt fahre und es macht halt ultra viel Bock auch mit der hier mal ein bisschen zwischendurch Asphalt zu fahren, statt nur mit der tiefer gelegten. Will schon überlegen, ob ich mir noch einen zweiten Radsatz für die hier besorge, dass ich die umstecken kann. Also so eine dumme Überlegung, aber ich weiß noch nicht, wie ich es mache, aber mal gucken, wenn ich irgendwie günstiger an so einen Felgensatz rankomme von einer Raptor, dann würde ich das wahrscheinlich mal machen. Ich habe jetzt zwischendurch auch immer schon mal so bei Kleinanzeigen so ein bisschen geguckt, aber teilweise sind die Preise da echt unverschämt für die normalen Standardfelgen, die da drauf sind. Gerade wo ich weiß, es gibt so viele Menschen, die im Keller rumliegen haben, weil sie die auf Sumo umgebaut haben und die nicht mehr brauchen. Es wäre auch egal, wenn die Dinge abgefahren sind. Wie gesagt, ich würde da halt irgendwas drauf machen, was halt immer noch so die Geländeoptik lässt, aber halt trotzdem nicht ganz so laut ist.
würde ich jetzt auch nicht die allerteuersten Reifen draufziehen. Weil wie gesagt, sind das die halt für Tricks fahren und gerade wenn ich dann irgendwelche Tricks mache, so mit Burnouts oder sowas da oder halt so drehen, ne, also Drift machen im Kreis und dann außen Drift quasi in den Wheelie rausgehen oder sowas, da rubbelt man ja doch schon ein bisschen mehr Gummi immer runter. Deswegen wäre es dann etwas günstigere Reifen wahrscheinlich. So, zack, nächster Ort. Wir haben es heute übrigens, ich glaube, als ich losgefahren bin, hatten wir irgendwie 9 oder 10 Grad. Hier, guck mal, seine Reifen vielleicht, hier von seinem Quatter. Das sieht bestimmt auch geil aus, auf dem Ding hier. Ne, was soll ich jetzt sagen? Achso, ja, wir haben es ungefähr, weiß ich nicht, 19 Grad, irgendwie sowas, keine Ahnung. Und ja, ich glaube, ich muss mal langsam das Futter in die Hose reinmachen und auch die Handschuhe mal langsam wieder wechseln auf meine Winterhandschuhe. Es wird doch frisch. Also ich bin jetzt etwas über eine Stunde unterwegs gerade und muss sagen, ich bin schon so leicht ausgekühlt. Um nochmal zurückzukommen zu denen, von wegen, dass sich die Leute immer umdrehen. Ne? Wenn ich mit der Maschine so ruhig und alles fahre, drehen sich so viel mehr Leute um wegen der Lautstärke, als wenn ich mit der gelben hier über lang fahre. Entweder haben die sich schon daran gewöhnt, dass ich als Krawallmacher hier quasi über immer durchballer. Oder dieses Reifengeräusch ist wirklich noch störender und nervender wie der laute Motor von der gelben. Naja, wir werden es nicht wissen oder nicht herausfinden. Rausbeschleunigen macht mit der Maschine auch Spaß. Aber man merkt natürlich auf Stolle, wenn ich jetzt hier um die Kurve und sowas, das ist schon so ein bisschen schwammiger alles. Gut, ich fahre auch nicht mit viel Luftdruck. Ne? Ich habe, glaube ich, hinten 0,2 Bar drauf und vorne 0,3. Also das ist schon eine weiche Nummer. Ne? Gerade so in Kurven ist das ein bisschen schwammig. Aber geht, lässt sich fahren. Mir ist aufgefallen, dass ich in letzter Zeit gar nicht mehr so viele Vlogs aufgenommen habe. Also zumindest, ja gut, das habt ihr jetzt nicht so mitgekriegt. Das ist ja bei mir, kommen ja die 2 Videos der Woche immer durchgetaktet an. Aber ich habe tatsächlich die ganzen letzten Touren, die wir so gefahren sind, auch gerade so wo ich mit meinen Freunden hier unterwegs war, ja, ich jetzt Leute, die ihr auch alle erkennt, habe ich die Kamera gar nicht erst mitgenommen gehabt. Ich weiß nicht, gab so Tage, da hatte ich einfach gar keine Lust zu sabbeln und vor allem ist es auch, ja, einige von uns haben ja jetzt Söhne, ich ja jetzt auch, sagen wir es mal so. Und ja, da sabbeln wir halt so untereinander ein bisschen, ne? Oder so wie die Tour, die ich jetzt hier vorher, bevor ich jetzt das Video gestartet habe, lege ich mir halt schön Musik auf, richtig schön laut und dann bam, gib ihm. Dann fährt man auch gleich viel entspannter bei der richtigen Musik. Also ich hoffe, euch hat diese kleine Zwischeninfo ein bisschen gefallen. Wie gesagt, auch mal wieder so eine Straßentour mit der Raptor vielleicht mal mitzumachen. Wobei das jetzt jetzt im Winter eher kommen wird. Weil die gelbe, wie gesagt, werde ich bei diesem Shitwetter nicht so oft rausholen. Gerade wenn es jetzt anfängt zu frieren mit Frost und diesem ganzen Gedöns. Weil dann fangen die hier immer gleich an, wie doof hier die Straße zu salzen. Und das möchte ich nicht auf der gelben haben. Und Arsch geht immer schon ein bisschen weg, das ist schön. Ja, deswegen werde ich jetzt in der Winterzeit viel mehr mit der Raptor fahren. Also das ist quasi jetzt schon mal so ein Einführungsvideo, das euch dran gewöhnt. Die gelbe geht bald in den Winterschlaf. Aber es geht sowieso, weil ich eigentlich vorhabe, diesen Winter, da vorne halten wir gleich mal in der Kurve, dann können wir es vernünftig beenden. Im Winter will ich viele Teile quasi abbauen und dann vernünftig grundreinigen. Uiuiui, Arsch geht rum, es war ein bisschen zu weit drüber gekommen. Zum Glück frei. Ja, es ist doof hier. Die Straße ist teilweise so ein bisschen, so zur Hälfte nass, andere Hälfte nicht. Da hat man mal Grip, mal nicht und weiß nicht genau. Ach ja, ich fahre gleich noch eine Runde, aber da mache ich Musik vor einer, bin ich entspannter in den Kurven. So, wie gesagt, die nächsten Vlogs werden wahrscheinlich jetzt immer mit der Raptore sein. Ich bin zwar jetzt mit der gelben die letzten Tage auch immer noch viel unterwegs gewesen, aber das wird jetzt über kurz über lang, wie gesagt, eingemottet werden, weil gerade solche Sachen hier wie bei der gelben Wicht auch Unterfahrschutz und dieses ganze Gedöns wird alles abgebaut komplett und dann vernünftig wieder gereinigt, wieder quasi auf Neuzustand gebracht und dann, das mache ich alles so nach und nach, so über den ganzen Winter verteilt, dann wird nachher wieder alles zusammengeschraubt, dann sieht sie wieder super wie aus dem Laden aus, das ist zumindest so der Plan und dann kann die neue Saison, ja, frisch geputzt losgehen, ne?
So, ich hoffe, die kleine Sabbelrunde, ich sabbel wahrscheinlich wieder eine halbe Ewigkeit, hat euch gefallen. Dann lasst gerne ein Däumchen oben da, gerne auch einen Kommentar. In diesem Sinne sage ich wie immer, ciao und haut rein mit Toxic Time.